Meine Damen und Herren, wir präsentieren Ihnen jetzt einen Ausschnitt aus Giuseppe Verdis Don Carlo, das Duett Carlo Posa, arrangiert für 5 Violoncelli von unserem stellvertretenden Solocellisten Johannes Miro. Dio ken el alma in fondere, das Freundschaftsduett zwischen Posa und Carlo. Die beiden früheren Freunde wurden wieder vereint. Posa, der in Flandern war, in einer der Kolonien, in einem der besetzten Gebiete der spanischen Regierung, ist an den Hof zurückgekehrt. Er möchte seinen Freund wiedergewinnen, er möchte aber vor allem auch diesen für seine politischen Zwecke einsetzen. Es ist einer der besonderen Momente in Verdis Opern. Tenor und Bariton im Duett, das hören wir oft, aber meistens sind sie verfeindet, meistens sind sie im Streit, meistens kämpfen sie um die Frau. Hier hören wir wirklich ein fast unisono Duett. Die Stimmen sind in Terzen geführt, es sind zwei Freunde, die ihre Freundschaft beschwören. Sie erleben 5 Cellisten aus dem Orchester der Deutschen Oper Berlin, Arne-Christian Pelz und Claudio Korbach sowie Margarete Niebuhr, Stefan Buchmüller und Georg Reuter.